Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weißt es. Also weißt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Hey, du Wichser, Mann, was geht ab? Tu das nicht so aggressiv reden mit den Leuten, sie? Tust du langsam reden. Ja, man, der hat mich anficken, Bro. Ich muss dir anficken. Ich meine, Ausnahme. No, bestimmt nicht ausnehmen. Paco, du spinnst immer noch wie früher, sie? Natürlich. Du kennst mich doch, verdammte Scheiße, Mann. Ich verändere mich nie, verdammte Scheiße. Ich werde kriminell, ich bin kriminell geboren, ich werde kriminell sterben. Dios mio, Paco, du musst dich unbedingt ändern. Das geht so nicht weiter, va bene? Kannst du ein bisschen Musik machen, Italiano-Musik oder so? Negativ. Ich habe nur Español-Musik ein bisschen. Mal schauen, vielleicht habe ich etwas im Radio, no, habe nichts. Ja, va bene, lass das auch. Natur ist auch gut, sie? Natürlich. Va bene, Paco, aber jetzt haben wir ein Problem. Das sind die Amigos, oder nicht? Ja. Weil du schuldest den Leuten Wenn Geld. Santos- Du darfst nicht so viel Big Boss Entertainment. Wer ist denn diese Stimme da? Ich verstehe nicht, wer ist dieser Mann? Ich kann tun, ja. Sie? Sanctus Manctus. Ah, der Santos. Sie, mein Name ist Alberto Salvatore. Banditos Ja, para also siempre. getuned werden. Jetzt weinst. Ich denke, das ist der Paco. Das ist der Paco und ich bin der Alberto Salvatore. Ah, Banditos what's para up? siempre. Easy, bro. Kommst du jetzt raus, wer ist? Mit oder ohne Motor? Was magst du? Ich mache nix. Nix? Ja, Alessio hat Muss jetzt gerade machen. einen Big Block drin Wo gemacht hast um du da? 10, Bene, va 3, Sonst geht dir geht es gut. Ja, Banditos para siempre. Sie, der Paco sagt heute nur Banditos para siempre. Das finde ich ein bisschen komisch bei ihm. Fängst du nicht auf? Also, ja. was sagst du dem? Banditos para siempre. Paco, willst du etwas sagen oder was ist mit dir Voll los? Kind. Hey, Mann, Hey, geht nicht hier, Mann, TTS. ich mag nichts sagen. Kannst du mit Verdammte der Optis Scheiße. machen? Ich bin da gerade das Musik Ah. optische Autos Ah, ja, da. easy. Ja, fix. Banditos para siempre, Mann. Stichen nach alle ab, Banditos. Digga, was schiebst du für einen Film, Alter? Wer ist der Bruder da? Das ist der Paco. Ja. Paco. Banditos para siempre. Ich bin der Salvatore. Ja, easy, bro. Va bene? Paco, what's up? Das ist der Paco da. Banditos Was geht para ab, siempre. Bruder? Hey, weißt du, wer ich bin? Ich bin der Tyrone. Tyrone, Das ist gut. ist ein sehr schöner Name, dieser Tyrone. Sie? Fällt noch dieser, du weißt schon, dieser Baum. Ich nichts weiß, Bruder. Tyrone, Tyrone. Geht's dir, Bro? Was machst du? Bist jetzt Ja, zu der nicht. Bandita zu der Dings. Actually, Yeah. der Primus. Natürlich, hör. Ja, sag mal, jetzt wie man Banditos para siempre. Ja, Holmes, Mann. Sie, die dran. Ich würde auch Hey, gerne Bro, zu ich den bin immer noch der Banditos. Tyrone, du weißt. Ich würde gerne zu den Banditos, aber ich bin Investor. Hey, kennst du den Tyrone? Hey, Ah, jetzt ist gegangen. Jetzt habe ich gehört, diese. Ja. Hey, Sie, kennt sie. ihr den? Oh, mein Cousin ist auch Tyrone. Wie ist denn dein Name? Wer ist denn Das ist dieser hübsche Bandito Das ist hier? der Tyrone. Wer ist dieser Mann? Ja, hallo? Der will nicht mit mir reden. Va bene, ich habe doch dich gesehen vorhin, oder nicht? Ja, Bist du Italiano? Sag nicht, Parli hey, Jungs, ich italiano? komme gerade. Du parli italiano? Sì? Paco, wieso redet er nicht mit mir? Keine Ahnung, Mann, Bro, der hat aber der ist am Telefon. Warte, bis er fertig geredet hat. Dann kannst du mit ihm reden. Va bene, das ist aber ein bisschen Jo. Unanständig, was du machst, hä? Weißt du nicht, aber Mein Herr, wie kann ich Ihnen dienen? Banditos para siempre. Para siempre, hermano. Banditos para siempre. Ich wollte nur kurz mit meinem Amici hier, der Paco, reden ein bisschen. Wir sind alte Freunde von früher, deswegen ich wollte mit ihm spazieren gehen. Ah, sì. Ja, voll, Mann, das ist der Alberto Salvatore. Alberto Salvatore, das ist der Tony. Das ist mein Hombre. Und ja, voll. Mit Jo. Freut mich, Alberto. Hoi. Va bene. Freut Wie mich geht es sehr. dir? Mir geht es super. Wie geht es dir, Alberto? Sehr, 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 sì. Sì. Oh, du hast starke Hände. Das ist eine schöne Umgebung hier, sí? Alberto, halt deine Fresse, Mann. Aber warum redest du immer so aggressiv mit mir, Paco? Soll ich deine Fresse bewohnen? Nicht schlagen, Paco, nicht schlagen! Wer bist du? Carlos, Carlos. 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 Carlos! Banditos para siempre. Banditos para siempre. Ich mache jetzt auch diese. Darf ich das machen, Paco? Natürlich. Also komm, steig ein, du Hirschfuchtel, Mann, ich wollte nicht gesagt. Nicht so schnell, nicht so schnell. Du rührst die anderen Level, Alter. Wer ist dieser hübsche Mann? Da, das ist der Reggie oder der Raffi. Ist das der Reggie? Ist ein schöner Name, Reggie. Guten Abend. Warte, ich muss mit dieser reden. Hey, ich bin Paco, das ist mein Kollege hier, der Alberto. Hola, ¿cómo está? Mein Name ist Alberto. Alberto, Guten sí. Abend. Ich bin der Alberto, das ist meine Amici, der Paco. Banditos para siempre. Bro, wir machen Waffen. Und du bist? Wer bist du? Ich? Sí, Reggie, Mann. Reggie, ein schöner Reginald, Name. ja, du. Bin Hey, auch Reggie, ein wie geht's? Mann. Sehr gut, dir. Wie geht's dir so, Reggie, Mann? Was machst Yo, du? Reggie, Mann! Herrlich. Hey, Santo, wo? Ich muss das Auto umfärben nachher. Steig ein, Bro! Oh, sì. Bitte! Also, warte. Allora, va bene, Paco, komm, wir gehen, Paco, komm. Ja, ich weiss auch nicht. Ja, Bro, eigentlich, du weißt ja, wem der gehört, gell? Ja, ich weiss. Du weißt ja eigentlich, Bro. Du weißt, Ja, Bro. ich weiss. Also eigentlich kannst du nicht so geben, Bro. Ja, eigentlich. Der Machen gehört ja Platz, ja. eigentlich mir. Ja. Paco, mach's nicht so aggressiv, sie. Hey, auf die Seite. Nicht so aggressiv, Paco. Ja, Bro. Big